Weiter geht es mit einem weiteren macOS-Tipp. Heute schauen wir uns an, wo man die Spracheinstellungen verändern kann. Dazu muss man, wie so oft, in die Systemeinstellungen. Sobald ihr dieses Fenster offen habt, klickt ihr dann auf Sprache und Region und hier könnt ihr schon die bevorzugten Sprachen sehen. Und zwar verhält es sich auf diesem Mac so, dass Deutsch als primäre Sprache eingestellt ist. Die Sprache, die ganz oben steht, ist immer die primäre. Und Englisch ist die sekundäre. Die wird hier jetzt gerade nicht angewendet, denn hier ist ja nun alles auf Deutsch dargestellt. Neue Sprachen fügt man hinzu, indem man hier auf das Plus-Symbol klickt. Ich könnte jetzt also zum Beispiel Italienisch auswählen oder Französisch oder was auch immer. Das werde ich mal nicht machen, sondern einfach mal zeigen, wie man jetzt von Deutsch auf Englisch wechselt. Bei gedrückter linker Maustaste ziehe ich jetzt Englisch nach oben. Und sobald ich dann dieses Fenster hier schließe, zeigt er mir auch schon an, dass der Mac neu gestartet werden muss. Man klickt jetzt also einfach auf Jetzt neu starten und nach dem Neustart ist dann Englisch als primäre Sprache eingestellt. Und das war's schon wieder für dieses Mal. Bis zum nächsten macOS-Tipp. Tschüss.